Was geht ab? Meine lieb Freunde, willkommen zurück zu einem weiteren wunderbaren Video. Wir holen endlich die Apache Tracks auf. Wir haben noch drei Stück vor uns. Wir fangen an mit Rhythm of the Night und haben wir noch Schrei und Nebengasse. Bro, ich habe alle in meinem Kopf drin. Ich fühle mich gerade sehr gut. Ich fühle mich gerade sehr gut. Ich nehme heute auf um 11 Uhr morgens. Das hört sich vielleicht für euch normal jetzt gerade an, aber normalerweise nehme ich auf um 3 Uhr nachts, 4 Uhr nachts, 2 Uhr nachts. Ganz komisch. Deswegen, falls ich irgendwie verschlafen aussehe oder so, ich bin tatsächlich heute um 8.40 Uhr aufgestanden. Und ich brauche immer so 4 bis 10 Stunden, um wach zu sein. Deswegen bin ich vielleicht noch ein bisschen im Cooldown-Modus. Aber ich freue mich sehr drauf. Rhythm of the Night haben wir heute am Start. Ja, wir schauen direkt rein. Ey, was soll ich sagen? Ich bin nach Thunfisch und Weinbrand und Sport und dem neuesten Track, Wenn der Teufel weint, oder der Teufel weint, ich weiß immer nicht, bin ich sehr gut gestimmt, weil die drei Tracks haben mir sehr, sehr gut gefallen. Ich hatte ja mit ein, zwei Sachen so ein bisschen meine Problems, die ich gar nicht so gut fand. Aber spätestens mit den letzten beiden hat er mich wieder sehr, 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 sehr gecatcht. Ich bin gespannt. Rhythm of the Night erinnert natürlich an. This is the rhythm of the night von... Oh yeah. Ich weiß nicht von wem, aber sehr bekannter Song. Vielleicht sogar gesampelt hier. Würde vielleicht passen. Wir hören rein, ich bin gespannt. Let's go. Hey, nicer Beat. Ich mag sehr gerne, wie der Beat sich so aufbaut gerade. Man muss wirklich sagen, Too Sad to Disco verspricht oder hält den Disco-Vibe, den es verspricht. Hey, seine Stimme ist hier sehr angenehm gerade. Ich mag diesen chilligen, ruhigen Vibe gerade sehr. Auch so ein bisschen dieses Mysteriöse mit den Sachen, wie es gedabbelt ist, hier gefällt mir. Püsst mich, flieg mit mir nach oben, Baby, mach dir keine Sorgen. Bereu und wirst du sehr erst morgen. Wir haben keine Zeit. Einfach Disco. Müssen uns beeilen. Das ist so ein Ding, was du, wenn du auf dem Weg von der Party nach Hause bist, hörst. Airpods voller Lautstärke mit so leichten Nieselregen. Du gehst nach Hause, angetrunken und hörst das in der Nacht. Das ist dieser Vibe, den ich hier bekomme. Oh, okay, das ist nice. Das ist nice. Auch wieder diese Pause, diese Pausen. Diese Pausen. Ich habe es bei der Luciano-Reaction gesagt, man. Pausen. Ich liebe Pausen. Gut gesetzte, kurze Pausen. Geil. Da sieht man auch wieder, was er für ein Künstler ist, man. Wie er seine Stimme einsetzen kann. Das ist krass. Aber all in all, bis jetzt fehlt noch so ein bisschen der Spice. Es fehlt noch so... Bam. Eine Sache, die es so ein bisschen... Wisst ihr? Die es nicht so eintönig macht. Ich denke an alte Tage Allzu oft, nicht allzu gern Es könnte auch noch ein bisschen mehr im Beat passieren, habe ich das Gefühl. Das ist so, glaube ich, das, was mir fehlt. So ein bisschen diese Abwechslung, die jetzt reinkommen könnte, sollte, müsste. Denn hier wollte man mich nicht haben Ich durfte nicht tanzen, viel zu groß und viel zu schwer Oft nicht allzu gern Denn hier wollte man mich nicht haben Ich durfte nicht tanzen, viel zu groß und viel zu schwer Und jetzt ist er sein Tanzbein am Schwingen und da sagt er sogar in... Sagt er das in Roller? Bitch, 110 Kilo ohne Cardio oder so Definiert 110 Kilo ohne Cardio, irgendwie so Ich erinnere mich an damals, wir waren so sparsam Stundenlange Bahnfahrt, damit wir etwas Spaß haben Ey, geil, okay, okay Das ist schon ein bisschen Abwechslung, die mir gefiltert jetzt kommt Ich erinnere mich an damals, wir waren so sparsam Stundenlange Bahnfahrt, damit wir etwas Spaß haben Zurückgewiesen mit neunem Ah Okay, ey, der zweite Part gefällt mir auf jeden Fall deutlich besser Weil es ist nicht nur dieses oberflächliche Disco-Lied, was ich erst dachte Sondern es wird hier noch ein bisschen tief gehen Da wie er auch sagt, der Mensch ist nicht dankbar, wenn er jeden Tag den vollen Hals hat Den... den... den Hals voll hat So Ja, es kommt schon Ich liebe es, wie so seine rauchige Stimme hier ein bisschen hervorkommt Not bad, not bad Aber es fehlt mir irgendwie immer noch so ein... ich weiß nicht So ein gewisses Etwas, so ein kleines Ein kleines Etwas fehlt mir So ein kleines, so ein kleines Mini-Etwas hat mir gefehlt Aber es ist, es ist, es ist so diese Atmosphäre, die ich, die ich beschrieben habe Auf dem Weg nach Hause, du hörst das Und überdenkst dein Leben dabei so gefühlt komplett Aber ich muss dazu auch sagen Ich hatte... ich weiß nicht warum Aber ich hatte es bei diesem Apache-Album, bei den Kapiteln So krass wie lange nicht mehr Dass ich Songs wirklich öfter Hören musste, um sie zu fühlen Was irgendwie ganz komisch war Weil ich das so... halt so extrem Gar nicht mehr hatte, aber Dann habe ich die in irgendeiner Playlist ein, zwei Mal noch gehört Und fand die dann viel nicer irgendwie Als beim ersten Mal hören Das heißt, ich glaube, man muss sich dann manche Sachen einfach rantasten Oder rangewöhnen oder reinfühlen können Ein bisschen mehr Aber was ich auf jeden Fall schön finde, ist, dass wir Abwechslung einfach haben Das gefällt mir schon Auch wenn das jetzt vielleicht nicht der Favorite Track Weil mir das ein bisschen zu langsam war Weil mir ein bisschen was im Beat gefehlt hat oder so Bin ich trotzdem happy irgendwie, dass Apache nicht immer nur diese Club-Songs macht Sondern auch mal sowas irgendwie Mit mehr Tiefgang Was ich auch bei Der Teufel weint extrem schön fand Deswegen bin ich sehr gespannt Wir haben noch zwei Songs offen Auf Schrei bin ich sehr gespannt Weil ihr alle meintet, der wird mir gefallen Der ist tiefgründig, meintet ihr Da freue ich mich sehr drauf Und dann auf Nebengasse noch Und dann sind wir durch Da freue ich mich auf mehr Da freue ich mich sehr auf mehr Ja, das war's Freunde, schreibt mal eurem... Eure Mann gerne in die Kommentare Ansonsten würde ich sagen Sehen wir uns bei einem weiteren wunderbaren Video Bleibt fresh so wie immer natürlich Und ciao